Weihnachten ist das Fest der Liebe, aber auch das Fest der Versöhnung. Wir vom Bohemian Browser Ballett wünschen allen Menschen in Deutschland ein fröhliches Weihnachtsfest, egal welcher Gesinnung sie angehören. Und weil wir zum Fest niemanden ausschließen wollen, haben wir Weihnachtslieder für alle Menschen in Deutschland geschrieben. Zum Beispiel für Wutbürger. Montagsbürger wird's was geben, montags werden wir laut schreien. Gutmenschen. Ihr Flüchtlinge, kommet, oh kommet doch ein. Reichsbürger. Schade, dass unser Land seit 45 besetzt war. Heute Scheinregierung der BRD GmbH. Linksautonome. Am Straßenrande die Autos brennen, wie leuchtet hell der schwarze Benz. Aluhutträger. Vom Himmel hoch, da komm ich her. Ich bring euch Chemtrails und noch mehr. Nazis. Lasst uns völkisch und arisch sein und uns rechts von Herzen freuen. Lustig, lustig, tralalala. Bald ist wieder unser Führer da. Wir kaufen nur bei EDK. Und Hartz-IV-Empfänger. Du kürzt nicht nur zur Sonnmastzeit, nein, auch im Winter, wenn es schneit. Wir wünschen allen Menschen in Deutschland ein besinnliches Weihnachtsfest. Es kommt ein Schiff geladen bis an sein höchsten Bord. Wollen alle Asyl haben, denn Merkel gab ihr Wort.